Noch Ding. Oh fuck! Creeper! Ja, warte, Wenn wir dann sterben. Nein, ich So habe schon drei Zuckerrohr Töte. Holen. Alter, ja leck. Hallo und herzlich willkommen! Varo! Oh mein Gott, wir sind richtig gehypt! Wir dürfen bei einer Schweizer Varo mitmachen und mit dem Siro von Relax TV. Ah, hallo zusammen. Unser Es geht Plan los. ist 8, eigentlich- Es 7, geht wirklich los, ja, es 6, geht wirklich einfach los. abhauen, einfach ab. Oh, einfach unser Plan ist 3, eigentlich abzuhauen. Wir sind 2, echt- 1. Ich kann abbauen. Los, los, Ich bin los. Weg, weg, weg. Nicht zu fest gumpen, nicht zu fest gumpen, nicht zu fest gumpen. Boah, ist echt PvP an. Oh shit, ich bin ins Loch gefallen. Bist du hinter mir? Ich kann dich nicht boosten. Gut. Also. Dann zurück da hin. Es sind ein paar, aber wir gehen einfach weiter. Einfach He? weiter, einfach weiter. Gehen wir dort über den Berg, oder wie haben wir's? Nein, kann man nicht rechts vom Berg durch oder so? Nein, gehen wir. Also komm, wir gehen hier durch den Wald. Scheissegal, wir wollen nicht mit denen neue Konferenz. Ja, ich will auch nicht Wir gegen gehen hier durch. Komm, wir PvP. nehmen nachher. Silvan spielen. Holy moly moly. Es sind etwa mit. Oh shit, Sackgasse. Fuck, fuck, fuck. Was, stopp, euer Ernst? Was ist los? Was ist los? Nein, spiel einfach weiter, spiel Kann man weiter. nichts Scheissegal. abbauen? Kann man nichts abbauen? Alter, ich kann Ja, nichts kann abbauen. Scheissegal, einfach weg. Was machst du jetzt hier Holz abbauen, wenn wir nicht weitergehen? Wir schauen. Mal, ich kann abbauen. Aha. Komm weiter, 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 weiter. Siehst du mich noch? Gehen wir seh hier dich, über das seh Wasser? Ah, der Tinger ist fertig. Komm, ich gehe auf die Insel hinterher. Was, der Komm, Tinger ich ist gehe auf die fertig? Hinger. Ja. Der Tinger ist. Ah nein, ist noch nicht fertig. Wo geht, wieso? Das Wir ist richtig dumm, das Wasser, das weisst du. Ja, wir müssen. Es ist dumm, ich weiss, sorry, es tut mir leid. Aber wir müssen dort hingern. Weil der Tinger ist Einer ist schon raus. Der ist schon da. Nein, gestorben ist noch niemand. Hey, ich habe schon keinen Hungerbalken. He. Wir müssen huere Ich gehe, aufpassen. ich gehe, ich gehe. Ja, hier Drei noch. habe ich schon. Fuck. Einer ist gestorben. Es ist Dings nicht mehr. Ey, Scheiße, bin ich aufgeregt. Alter. Wenn wir einfach so. Also komm, wir machen jetzt gescheite Schwerter, komm. Wenn wir Schwerter machen, hier, hier wäre perfekt. Hier wäre perfekt, oh mein Gott. Machst du die Werkbank? Machst du Schwert? Ja, ich mache die Werkbank. Zack, zack, zack. Im Zack sagen bin ich hure gut. Nein, doch. Zack. Alter, die Leute sterben. Ich mache die Schwerter, hä? Dies liegt. Sehr schön. Nein, ich hab's noch nicht. Ja, ich hasse. Bin bereit. Also, da hinten, wir gehen nicht da hinten. Alter, wieso gehen die Leute raus und wieder rein? Was ist los? Ja, scheissegal. Komm, wir spielen jetzt einfach normal weiter. Ja, einfach weiter. Scheissegal. Alter. Ich hab gar nicht geschaut, wer gestorben ist. Ich weiss es auch nicht. Wir kennen. Oh, Oder ZPI ist schon am Töten. Gehen wir nicht gleich- ich Wenn wir weg? Oh shit, schwierig. Nein, wir gehen hier in die Dinge rein, komm. Wir müssen zuerst das Essen fahren im Fall. Ja, aber, Nein, das Gefühl, das ja, aber ist hier unser hat es doch Problem. nichts unter den Bäumen. Er will doch nur die Steinschwerter. Ja, das war doch echt nicht unser Plan gewesen. Hey, shit! Faro! Ist Oh, einfach bei mir geil. legst du. Vielleicht lege auch ich. Ja. Steinschwerter. Drop, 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 drop. Drop, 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 drop. Main drop. Drop, drop. Oder wie geht's? Raindrop, drop top, drop. Ja, oder so. Komm, wir gehen weg. Also, wir gehen Das Essen, wir müssen das Essen. Essen fahren, unbedingt. Essen fahren. 10 Minuten. Nice. Also komm, nein, da drin ist der Spawn, du läufst wieder gegen den Spawn zu. Schon, bist du sicher? Ja. Komm doch mir nachher. Da. Ich komme, ich komme, ich komme, ich komme. Ist der echt der Spawn bei 0-0 gewesen? Auch schon, oder? Ich hoffe es jetzt mal. Alter, wie viele Bäume hat es hier? Ich kumpe ein bisschen viel, aber Ja, eben, ich kann jetzt nicht mehr Sprinten. Ja. Ja, was wollen wir? Komm, ich geh dort rüber. Wo bist jetzt du? Dort rüber. Ah, da Ja, ich oben. bin hinter dir. Komm doch runter. Ja. Komm, ich geh dort rüber, dort ist offenes Feld. Also. Ich darf nicht mehr spielen. Hey, das wird so ein Essensproblem haben. Ich habe noch drei Essensbalken. Ja, Du. drei, vier habe ich noch. Häsli, Häsli, Häsli. Hast du es getötet? Dort hinten, nein, ist nicht. Das droppt. Essen. Sehr schön. Hier ist schon wieder eine Höhle. Ja, wir wollen nicht in die Höhle. Aber ich will doch ein bisschen. Wenn wir nicht heute die Ofen machen. Ja, hast du Das Kohle? Essen, weißt du, ich muss wirklich. Ja, ich habe jetzt gerade Kohle gefunden, das ist richtig gut hier. Digga, wir sind so verpeilt, hä? Ja, wir haben eigentlich nicht den gleichen Plan. Also, wir müssen wirklich essen. Ich habe jetzt das Gefühl, wir sterben essen. Ja, wir haben doch kein zu essen. Wir müssen wirklich. Ja, doch eins. Kannst du so noch dein Kümbeli auch noch Ich habe es rein? gegessen. Aha, eben, das ist eben dumm. Nicht so schlau gewesen. Oh, Siro, ich liebe dich! Was? Was? Ja? Ja, ich habe Disconnect. Hä? Ich auch. Es geht Oh, nein, wieder. es geht wieder. Boah, wie der Server gelaggt hat. Ich kann den nicht mehr. Alter. So, ich weiß. Also komm, gehen wir weiter. Ja, ich glaube, Jetzt es sind wir laggt gestanden, alles. gut. Ah, jetzt geht's wieder. Ja. Ja, wir müssen einfach gerade zu essen farmen. Woher siehst du ein offenes Feld? Davor ist vorhin jetzt so gehst- ein Feld gewesen. Du musst schauen, wo Was? ich durchgehe. Wo bist du? Ja, hinter dir. Oh fuck, jetzt kommen noch Monster. Wie viel Essen hast du noch? Jetzt habe ich wieder vier. Vier, fünf. Ah, Aber eben, ich habe jetzt das Ding gegessen. Hier ist noch Has. Mehrere Häse. Wir brauchen nicht Schweinefleisch oder so etwas. Hier Jetzt sind Kürbisse etwas brauchen wir krasses. nicht, gell? Kürbisse brauchen wir nicht. Du gehst wieder ein bisschen weit weg von mir. Ah, jetzt Schaf Ja, gehört. Jetzt ist Schaf. Ja. Mehrere, mehrere. Zwei. Wo bist du? Kürbis nehmen wir nicht mit. Ich kann nicht mehr sprinten, dann können wir schnell bräteln. Ja, Creeper, wo Creeper, bist du? Creeper, hey, neben dir ist der Creeper, Genau, gell? ja. Ich weiß. Creeper, Wo Creeper, bist du? Creeper, hey, neben dir ist der Creeper, Genau, gell? ja, ich weiß. Lass doch. Lass. Lass das hier. Gang weg. Nice. Wie? Können wir heute bräteln? Wieso schreibst du das? Ja, also hier, komm, komm, komm. Ich habe noch 2,5 Bälkchen. Ah, wieder bin ich verpeilt. 8 Minuten haben wir noch, das ist gäbig, dass wir das sehen. Nach 8 Minuten, ja, das ist wirklich. Ja, ich höre noch Chef. Aber im Fall, wir müssen nachher unbedingt Wir müssen noch weiter weg. hier runter. Was aber? Nicht weg. Wir sind noch nicht weit sind- weg, das also- weisst du. Koordinaten! Wir sind erst 200 Blöcke weg vom Spawn. Schon. Okay, ja, dann müssen wir nur viel weiter. Wir müssen noch viel weiter. Jetzt sind wir zuerst das. Ja, wir müssen wirklich noch weiter. So, ich habe zwei. Hast du noch Schäfchen gesehen? Oder ist noch etwas zu essen? Mhm. Ah, was ist das für eine chaotische erste Folge? Aber wir leben noch. Wir leben noch. So, das letzte Ding, ich esse mal ganz voll, wenn der Reggae wird, weil ich ein Herz verloren. Das lernt nicht. Das letzte Essen. Wo bist du? Tiro? Ja, bin da. Ich habe jetzt so voll geraggt, ich bin jetzt voll am. Ich bin auch immer. Hast du die Werkbank? Also komm, ich so nicht mitnehmen. Hast du noch? Ja, ich habe alles mitgenommen. Also, Ich hab können wir mal noch weg? Ich habe schon wieder kein Essen mehr. Hass. Oh, ich Was? treffe nichts, ich kann nichts. P-Action des Todes. Finger mit. Nein, ich habe den Hass genommen. Hier, Wo bist du? hier. Hier. Wo? Wir müssen Siehst du noch viel mich? weiter Ah, da. weg. Noch viel weiter weg. Ja, vor allem brauchen wir zu essen. Komm, wir müssen aus diesen scheiß Bäumen raus. Er hat auch eine grosse Biome eingestellt. Aber schon. Bei mir leckst du Huren. Ja? Jo. Gehen wir hier. Dort, schau das. Oh, sogar noch das Ding. Oh, fuck. Creeper! Ja, warte, ich muss. Der darf sterben. Nein, ja, ist schon So, bereit. Zuckerrohr geworden. Alter, der leckt. Kein Problem. Lebt noch, oder? Ja. Oh, Alter, wie mir leckt alles. Wie am Ohren. Also komm hier rüber. Komm, siehst du mich noch? Komm, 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 komm. Holen wir ab. Komm, wir hauen alles ab. leckt. Laufen wir davon? Nein, wir hauen ab. Nein, wir hauen ab. Aber hier spawnen viel. Aber eben, der Junkie war auch nicht geladen gewesen, darum spawnt die nicht. Das ist auch das Problem. Achtung! Oh, du, alles laggt bei mir. Ich verwette, wir sind die Einzigen, die so brutal weg sind. Wir sind noch nicht so weit weg. Ja, wir sind noch wirklich noch nicht weit weg. Einfach weiter weg müssen wir noch. Ich habe vier Zuckerrohr. Zwei Leder. Ja, das ist Verzauberung. Ah, jetzt kommen schon wieder die 30 Scheiß. Ah, hier hinten ist noch Zuckerrohr. Kommst du zu mir? Dann sind drei Das ist Creeper. Nein. Bist du am See? Auch? Spingele, Spingele. Warte. Wo bist du? Hier. Das ist so ein bisschen Wo bist du jetzt? unser Projekt. Es ist so am Arsch, weil wir uns nie, wenn wir die ganze Zeit verlieren. Ja, mit der. Oh, schau, hier wäre schon wieder so ein scheiß Fall. Wir müssen noch ein bisschen gucken. Also, wo gehen wir jetzt nicht her? noch weiter In weg? noch 5 Minuten. Ja, weiter weg. Wo gehst du? Wo gehst du her? Ich bin doch da. Bogen. Sehr schön. Wo bist du jetzt? Ah. Aber jetzt ist, glaube ich, der Hype ein bisschen ab. Dings. Ja, Wo aber bist du? laufst du mir nicht nachher? Nein, du laufst doch immer mir nach. Immer Nein, doch ich bin doch jetzt die ganze. Das haben wir Jetzt hab nie ich verloren. abgemacht. Ja, komm, wir gehen dort wieder. Ah, ist das die Ernst? Ich bin der bei Spinnen, wo du die Spinnen getötet hast. Ja, ich kann jetzt schon wieder nicht mehr sprinten. Nein. Ah, ich sehe. Ich hab doch gemeint, da rüber. Wo willst du jetzt? Ich bin da hier rechts gegangen, auf das offene Feld. Da hinten, ja. Nein, rechts. Da. Ah, hier. Aber ja, von da sind wir ja gekommen. Nein, wir sind von dort hinten gekommen. Bist du sicher? Ja, ich habe doch die Koordinaten offen. Okay, gut. Das können wir Also, schwören. lauf noch das ein ist genau bisschen, lauf das noch links. Feld. Aber ich kann nicht mehr sprinten. Hast du noch zu essen? Ja, ich hätte noch zu, ich müsste einfach. Alter, das ist. Ja, also einfach, komm. Ja, okay, das. Alter, bei mir liegt Hier ist noch liegt ein alles. Hühnchen. Kannst du mir dort oben jetzt gerade Schaf holen? Wo ist das Schaf? Am Hock, du läufst doch neben durch. Ah ja, ich sehe es, ich sehe es. Alter, Jetzt bei hab mir, ich gesehen. ich weiß nicht, ob ich das. Ja, bei mir also- leckt es wieder. Oh. Ja, jetzt kann ich schlafen. Oh. Ich kann nicht. Ah, Der Server laggt halt, das ist auch, weil alle drauf sind noch. Ja. Hier ging jetzt noch Dort Schäfli. hat Schäfli. Wieso bin ich jetzt wieder voll essen? Ich gehe. Oh, Ja, merci. Was? Merci Marc, gell? Merci Marc. Nehmen wir gern. Gell, du bist noch hinter mir. Nein. Du bist schon am Schäfli töten. Ja, ich sehe dich. So. Ich brauche einfach noch mehr zu essen im Fall. Difficult 0 gemacht. Alles klar. So klar. Ach nein, da unten ist noch ein Schäfli. Bist du jetzt schon wieder her? Halt, wieso nennen wir uns nicht Team? Ist er auch noch drin jetzt, Marc, überhaupt? Ja, okay, Schon. ich sag jetzt nichts dazu. Ist er nicht noch? Ich sag jetzt, komm, ich geh da hinten, da Wo ist schon bist du? noch, Aha. sind noch mehr Schäfli hier. Ich geh da hinten. Da ist wieder offenes Feld. Es hat wirklich wie kein Essen. Hä? Also mir ist schon viel, also ich habe jetzt auch noch viel, Ich habe noch oder? gar nichts. Hier, hier, schau mal. Das können wir mal essen. Machen. Also 5 ist dann nicht viel, gell? Ja, ich habe noch zwei. Wir spielen drei- nicht auf drei Regen, Dinge. da verlierst du viel Essen. Ja. So, ich brauche 3,5 Minuten. Aber nachher, wir nehmen dann andere Folgen dann gleich auf, dass wir nicht aktuell sind. Und dann müssen wir auch dann langsam mal machen. Sie Wir müssen schon unser Essenproblem zuerst in den Griff bekommen. Die sollen doch nicht alle auf den Server wieder draufkommen. Ja, wieso machen sie Das das? ist so eine Banne, das Zeug. Alles. Ja, das ist doch keine korrekte Aufnahme, ich weiß nicht. Ja. Ja, es darfst du auch nicht schneiden, ich weiß nicht, ob sie dann zugerechnet wird oder nicht. Ja, jetzt ein vier Ja, dann. Ding. Da hat es ein Sehr Schäfchen. schön. Isst du das mal gut? Ja, Schäfli-Truppe manchmal zwei, das ist geil. Ja, hure. Ich Ich könnte Holz abfahren im Fall. Ja, vielleicht schlau. Ich schaue noch ein bisschen wegen des Essen. Da ist ein Huhn. Chicken Nuggets. Nuggets. Ah, und am Anfang war ich so richtig verpeilt gewesen. Ich konnte kaum ein Ding können craften im Fall. Ein Spitzhack. Den Schwerter habe ich auch ein bisschen Mühe gehabt. Weißt du, in Aufnahme, wenn ich schneide, so, oh mein Gott, was machst du? Aber wir sind auch mal so, jeder so ist nicht sicher, gell? Wie die erste gegen überlebt. Ah, geil. Und noch fünf Hühner. Hühner. Jetzt bin ich auch nicht mehr so aufgeregt, weißt du, ich bin nicht. Vorher bin ich richtig aufgeregt. Sie haben die Aufnahme schon vergessen eigentlich. Ich weiß gar nicht, dass ich noch am Aufnehmen bin. So. Ja, klar. Alles klar. Ist ein bisschen Revo jetzt. Für mich gerade. So. Im Moment. Bist du noch am Braten? Ja. Aber wir Wolltest du verlieren noch krass etwas reinfallen? Essen. Krass. Ja. Sehr schön. Hey, gell, du hast das Fleisch hier. Warte. Du hast das Fleisch, oder? Ja, drei habe ich noch von dem. Gut, tipptopp, das ist vier. Dann nehme ich drauf das Fleisch. Dann müssen wir irgendwo das Strip minen, unbedingt. Sollte schon, aber ohne zu essen. Mit drei Fleisch kommen wir nicht runter. Oder? Ja. Oh! Ah, nein. Nein. Oh. Oh, der Chat rastet Oh. aus. Oh. Ah, Opfer, weisst du, dann kommt einfach so einer. Nein. Das regt mich so. Ich hätte das so nicht gern. Oh. Wenn sie einfach Ja, das so auch nicht Opfer gern. schreiben oder easy oder so Sachen. Hey, ja. Es sind nur noch eine Minute. Wie wir uns noch ein bisschen einbauen oder was immer machen. Lieber geht's so ausbauen, den noch abbauen. Wir nehmen schon den Ofen mit. Können wir nachher in der nächsten Folge direkt runter. Was willst du schnell runter? Ja, unbedingt. Jetzt sind wir ja, also ich habe acht Essen. Nicht. Wenn wir die ganze Zeit immer ein bisschen nicht zu fest rumsäckeln, schaffen wir das. Ja, wir können ja dann eh wieder rauf. Sonst hast du genug Holz. Ich baue ich noch Holz ab. Ja. Ah, Holz. Du, Ich will darum noch Äpfel, weißt du, wenigstens ein oder zwei. Die, ja, das braucht ich. Aber ich glaube, jetzt ist es nicht mehr so schwer, weil jetzt können wir es perfekt timen, wenn, wie, wo, was. Was sie hat die Hälfte schon rausgefühlt, oder nicht? Wie viel sie jetzt noch? Ja, Es ist mal schon noch viel. muss sein. Es leckt wieder. Ja, nein. Ja, bei mir auch. Ja, wir wissen doch, dass es leckt. Warum kommen die alle Ah, wieder rein, die gestorben sind? Kommen sie wieder rein? Jetzt da der AK, der vom Creeper ist in die Luft gejagt wurde, ist jetzt wieder reingekommen. Ah, was? Warte 0 Stunden, bis du wieder spielen darfst. Ah, das Plugin ist auch noch drauf. Ich bin mit zum Abbauen gewesen. Ich weiss nicht, ob's mir. Also jetzt warten wir. Hey. Das war's gewesen mit unserer Folge Varo 1. Wir haben die erste Folge überlebt. Und wir sind mega gut dran mit dem Essen. Und jetzt heisst es immer noch Nicht. Full Iron, Dia Schwert. Und dann rocken wir all die Kiddies zusammen an! Okay. Ich wollte noch etwas sagen, ja. Wie ihr beim Sebu gehört habt, ich finde nicht, dass wir so gut dran sind. Ja, mal, es wird cool. Freue mich. Und jetzt nächste Folge ficken wir. Nein. Also, das war es gewesen mit Minecraft Varo von Part 1. Ja. Sebu, willst du Verabschiedung machen? Ja, schaut doch bei Siro auf dem Kanal vorbei. Vielleicht habe ich dann 18 Abonnenten. Bam, Und bam, bam. Sicher auch in der Beschreibung findet ihr alle, die haben mitgemacht. Und merci ins Marc, dass wir Varo dürfen mithelfen. Ja, und vielleicht, wenn es aufgeladen wird, sind dann vielleicht noch nicht gerade alle in der Beschreibung, eventuell. Müssen schauen. Oh, Siro, ich liebe dich! Nein, doch.